Ich moin, wer braucht schon die Waldläufer? Die braucht kein Schwein. Deswegen kann ma die genauso gut weghauen. Montera. In die Richtung. Was ist das? Eine Schlange? Ja gut. Sie darf eine Schlange bleiben. Ich bring's nicht um. Da oben war der Tempel, gell? Die Ausgrabungsstätte. Und da oben waren Rebellen. Was ist das, ein Ripper? Ja, da schau her. Mein alter Kumpel. Raus aus dem Gebüsch. Ich bin doch der beste Ripperjäger von ganz Myrtana. Da hinten waren einmal die Orks, gell? Ah, so schaut das ja. Sie arbeiten immer noch. Ja, sind die blöd. Jetzt suchen wir auf jeden Fall diese Waldläufer. Die hängen da irgendwo umeinander. Sagt's einmal, Rebellen. Wisst ihr, wo die Waldläufer rumhängen? Wisst ihr vielleicht, wo die Waldläufer rumhängen? Hey. Ein Snapper. Es war ein Snapper. So, wo bin ich denn jetzt? Das ist eine gute Frage. Die Waldläufer, die waren da irgendwo ein bissel versteckt, gell? Aber wo? Was ist das? Eine Wildsau. Ja, da schau her. Das war eine Wildsau. Und natürlich friss ich es zusammen, gell? Wenn ich schon umbring. Ich befürchte, ich bin noch relativ verkehrt dran. Keine Waldläufer weit und breit. Ein Wolf. Ja, warte mal. Kann ich vielleicht den zähmen? Okay, Wolf. Alles hört auf mein Kommando. Waldläufer, ja, da schau her. Da haben wir's doch. Und wenn wir uns recht erinnern, waren die Bögen ein Haufen Geld wert. Ja, wer sind denn das? Ja gut. Ein paar sind schon. Aber sollten normalerweise kein Problem darstellen. Sie können mich ja verklagen, gell? So ist ja nicht. Ja, pass auf, Wolf. Jetzt mal speichern. Und jetzt werden wir ein bissel provozieren. Hallo. Ich hab eine Waffe. Steck die Waffe weg. Oho. Ja, verschwinde von hier. Oho. Hörst du nicht? Steck die Waffe weg. Hey, das ist Mickey. Steck die Waffe weg! Wenn's gret, gret oner, gell? Leg olle. Hörst du nicht? Steck die Waffe weg! Du willst es nicht begreifen, was? Jetzt is er sauer. Wolf, geh mit. Ja, was jetzt? Versuch mal mit dem Bogen. War der Erste. Der Erste liegt schon. Wolf, Attacke! Oh. Das war mein Wolf. Ich befürchte, der Wolf lebt nicht lang. Wer ist das? Arakos. So lebensmüde, ha? Ich weiß nicht, ob das eine gute Idee war, ha? Die ganzen Waldläufer umzubringen. Aber jetzt sind wir schon mittendrin. Scheißegal. Weg das. Ich befürchte, das war mein Wolf. Oh. Wird der da in Schwitzung, ha? Sie sind nicht besonders treffsicher, gell? Oh. Hat das weh da, ha? Okay, Bua. Jetzt wird's ernst, geh her da. Oh. Durch die Hütten durchgehaut. Lebt der noch, ha? Schaut zumindest nimmer so danach aus. Was ist das? Da liegt mein Wolf. Die arme Sau. Ja, was ist denn das da für einer? Wo kommst denn du her? Oh, ich hab nicht gespeichert. Ja, warte mal. Der will mich vielleicht einmal heilen, ha? Bleib stehen! Moment, steh schon. Hey. Oh Gott, an meine Back, schau dir das an. Krieg das. Ein Unsichtbarer. Das heißt, mir stürzt gleich das Game ab. Ja, scheiße. Jetzt ist mir tatsächlich das Spiel abgestürzt. Und ich kann nix mehr machen. Ja gut, Freunde. Ich bin gleich wieder zurück. Und dann tun wir so, als wär nix passiert. Okay, Wolf. Packen mer's an. Jetzt tun mer's erst einmal provozieren, oder? Die übliche Taktik. Oh, es ruckelt. Hallo. Ich hab meine Waffe gezogen. Und das mit Absicht. Steck die Waffe weg. Ja, verschwinde von hier. Alter, geh mit. Hörst du nicht? Steck die Waffe weg. Du willst es nicht begreifen, was? Eben. Geh da mit, Kumpel. Wolf, Angriff. Jawohl. Ich komm von hinten. Der nochmal. Hey. Das war auf jeden Fall der erste Waldläufer. Oh, er lebt noch. Ich sollte lieber den machen. Weg das. Alter, Alter, mei. Moment einmal. Jetzt einmal Brotzeit. So, dann nemmen mer jetzt den da. Steck die Waffe weg! Hey, net alle, gell? Einer. Hörst du nicht? Steck die Waffe weg! Du willst es nicht begreifen, was? Gehn mer e bissel spazieren. Au, au! Okay, Wolf, Angriff. Au, au, au! Au! Moment. Weg das. Das war der Scheitel. Und der Gnadenstoß. Nein. Wolf, geh mal weggert. Weg, das is ein Bogen. 30.000 is der wert. Sehr gut. Du knurr mi fein net an, gell? Sonst hau ich di um. Ja, pass mal auf. Der nächste Schachzug is, dass mer den ausschalten. Weg mit der Waffe! Weg damit! Nein! Du hast es so gewollt. Genau. Genau das hab ich gemeint. Ja, geh mit, Kumpel. Net, dass deine Freund kommen. Okay, von hinten. Alter, ich weiß net. Das war der Wolf. Das war er, sag das. Ich glaube, meine Aktionen mit den Waldläufern verbessert net meinen Ruf. Aber wurscht, oder? Ich glaub, die Waldläufer braucht keiner. Weg mit der Waffe! Der war net da. Schau dir diesen Säbel da. Weg damit! Du hast es so gewollt! Komm schon. Hey. War mein Hund. Und das war's schon. Moment, ich geb ihm den Rest. Mal wieder kurz und schmerzlos. Alter, der heult die ganze Zeit. Jetzt bleiben grad noch drei Stück, gell? Plus den Schamanen. Aber den überrenn ich. Steck die Waffe weg. Hey. Hörst du nicht? Steck die Waffe weg! Du willst es nicht begreifen, was? Ein Bayer begreift es nie. Genau. Beißen in den Arsch. Hey. Du Tiermörder. Das war sein K.o. Und das sein Ende. Geh mal weg da. Weg das. Lauter Bögen. Im Wert von 30.000 Goldstücke. Kumpel. Steck die Waffe weg! Einer bitte. Bitte einer. Hörst du nicht? Steck die Waffe weg! Geh du mit. Du willst es nicht begreifen, was? Wenn er mitgeht, steck ich die Waffe weg. Die steck ich dann in seinen ranzigen Leib. Oh. Wolf, greif an. Jawohl. Kriegt er seine Prügel. Moment. Der Gnadenstoß. Das war er. Die Hellebarde und Wolf, geh weg. Der übliche Krempel. Und jetzt brauch ich mal eine Brotzeit. So ein bissel kämpfen macht hungrig. Und alles mit einem Liter Schnaps abspülen. Deckt das. Am besten 2 Liter. Okay, jetzt bleibt grad noch der da vorne. Und dann der Schamane. Weg mit der Waffe! Der hängt da drinnen rum. Weg damit! Du hast es so gewollt! Oben da. Jetzt wird gekämpft. Wer ist das? Arakos. Oh, der ist wichtig, ha? Nochmal lang. Jetzt ist er unwichtig. Weg das. Alles hat einmal sein Ende. Auch ein Arakos. Ja gut, dann tät ich mal sagen, prügel ich den Typ noch zusammen. Korgan. Weg das. Ja, du Frevler. Und das Ende von Korgan. Lauf zurück. So, kannst dich schleichen. Sag mal, bist du frech, ha? Das ist der Dank dafür. Jetzt schlaf ich mich erst einmal aus. Weg das. Nach der ganzen Kämpferei.